Verliebte Zahlen Verliebte Zahlen sind die, die zusammen 10 ergeben, so wie unsere 10 Finger. Das sind die 1 und die 9, genauso wie die 9 und die 1. Die 2 und die 8, genauso wie die 8 und die 2. Die 3 und die 7, genauso wie die 7 und die 3. Die 4 und die 6 und die 6 und die 4. Und zuletzt 5 und 5.